Rocking Twizzy hier und damit ein herzliches Willkommen zu Stranger Analyze. Dinge, die man viel zu genau erklärt. Und da unsere Reise nach Hawkins, Indiana nun nach fast 10 Jahren leider ein Ende gefunden hat, dachte ich mir, ist jetzt genau der perfekte Zeitpunkt, nochmal ganz von vorne anzufangen. Mit all dem Wissen, was wir über die Jahre angesammelt haben und ja auch mit ein bisschen zu viel unnützem Detailwissen, analysieren wir Stranger Things jetzt nochmal komplett neu. Szene für Szene. Das Ganze ist wie unschwer zu erkennen, inspiriert vom Cold Mirror Podcast 5 Minuten Harry Podcast. Nur mit einem Unterschied. Ich bleibe nicht bei 5 Minuten, ich schnappe mir so viel, wie es mir in den Kram passt. In meinem Stil mit Abschweifung, mit Nerdwissen und garantiert nicht spoilerfrei. Diese Pilotfolge endet ganz bewusst mit dem ikonischen Intro der Serie. Wenn euch das hier also gefällt, dann geht diese Reise weiter. Und zwar lange. Sehr lange. Kurz einmal die nackten Zahlen, bevor wir emotional werden. Stranger Things besteht aus 5 Staffeln mit insgesamt 42 Folgen und einer Gesamtlaufzeit von 45 Stunden und 4 Minuten. Allerdings enthält jede Folge zwischen 3 bis 6 Minuten Abspann, der beim Binge-Watching ohnehin gnadenlos übersprungen wird. Rechnet man im Schnitt 4 Minuten Abspann pro Folge ab, landen wir bei 2538 Minuten tatsächlicher Serienzeit. Das sind 42 Stunden und 18 Minuten purer Upside-Down-Wahnsinn. Heißt konkret, ihr steigt hier ein in über 42 Folgen geballte nostalgische Analysen mit viel Hintergrund, viel Kontext und mit Sicherheit auch ein paar Informationen, bei denen man sich fragt, warum man das jetzt kennt. Aber genau dafür sind wir hier. Bevor wir loslegen, noch ein paar Short Facts zu Stranger Things. Die Serie stammt von den Duffer Brothers, also Matt und Ross Duffer, die sich früh über diverse Praktika in Hollywood nach oben gearbeitet haben. Klassischer Branchenweg also. Viel Kaffee kochen, wenig Schlaf. Nebenbei drehten sie ihren Studentenkurzfilm Eater, ein Film über einen freilaufenden Kannibalen in einem Polizeirevier. Nicht zu verwechseln mit Jonathan Byers geplanten Film Die Konsumerin. Sie schrieben Dutzende Drehbücher und arbeiteten sich Schritt für Schritt weiter vor. Nach dem eher schwierigen Release ihres im Jahr 2011 produzierten Warner Bros. Films Hidden landeten sie schließlich als Autoren bei M. Night Shyamalans Serie Wayward Pines, für die sie 4 der 10 Folgen der ersten Staffel schrieben. Und genau dort entwickelten sie sich erzählerisch weiter, weg von einer einzelnen Filmidee hin zu einer echten Staffelerzählung. Und dann holten sie eine alte Idee wieder aus der Schublade. Oder genauer gesagt aus dem E-Mail-Postfach, denn diese Idee wurde später noch einmal relevant, als der Filmemacher Charlie Kessler die Duffer Brothers 2018 verklagte und behauptete, seine Idee sei übernommen worden. Die Klage zog er allerdings 2019 wieder zurück, nachdem belegt wurde, dass die Grundidee bereits 2010 in einem internen E-Mail-Austausch der Brüder existierte. Mit anderen Worten, diese Geschichte lag nicht im Giftschrank, sie lag einfach lang genug rum, bis der richtige Moment kam. Und dieser Moment bestand aus 3 Zutaten: Kalter Krieg, Geheimexperimente und ein vermisstes Kind. Dieses frühe Konzept trug zunächst den Titel Montauk, inspiriert von den Verschwörungstheorien des Montauk Projects rund um Camp Hero. Für den Pitch gingen die Duffers extrem professionell vor. Sie schrieben nicht nur das Skript der Pilotfolge, sondern erstellten zusätzlich ein 23-seitiges Lookbook, stark angelehnt an den Stil von Stephen Kings Paperback-Cover von Startfire, und schnitten sogar einen Sizzle Reel, das ist ein Trailer aus Referenzfilmen, um Ton, Tempo und Look der Serie klar zu vermitteln. Wenn ihr also Lust habt, gehe ich in einer separaten Folge mal auf die Unterschiede zwischen den Drehbüchern ein. Lasst es mich also einmal in den Kommentaren wissen. Doch zunächst hagelte es Dutzende Absagen, bis es vorerst in die Hände von Dan Cohen, einem Produzenten bei 21 Labs Entertainment, und dem geschäftsführenden Regisseur Sean Levy gelang und somit im April 2015 seinen Weg auch zu Netflix
Netflix fand, die das Projekt praktisch sofort kauften. Da bisher nur das Skript für die Pilotfolge bestand und die Dreharbeiten zeitnah beginnen sollten, hatten Matt und Ross einiges zu tun. Location Scouting, Pilotdrehbuch überarbeiten und 7 weitere Drehbücher verfassen, Schauspieler casten und Crewmitglieder hinter den Kulissen auftreiben. Und das in gerade einmal 6 Monaten. Ursprünglich sollte die Geschichte nämlich durch die Montauk-Thematik an der Ostküste Long Island im US-Bundesstaat New York spielen. Doch nachdem sie beim Location Scouting bemerkt haben, dass Long Island doch nicht das richtige Örtchen ist, verlegten sie produktionsbedingt die Geschichte ins fiktive Örtchen Hawkins, Indiana. Und aus Montauk wurde schließlich Stranger Things. Ganz bewusst so benannt, dass es sich anfühlt wie ein Buchtitel aus dem Stephen King-Regal. Die Duffer Brothers nannten hier explizit den Titel Needful Things. Und wenn man sich das alte Buchcover ansieht, erkennt man auch gut Parallelen zur gewählten Typografie. Budgettechnisch lag Staffel 1 bei rund 6 Millionen Dollar pro Episode. Gedreht wurde ab dem 25. September 2015 bis Anfang 2016. Größtenteils rund um Atlanta, Georgia. Visuell setzte Kameramann Tim Ives nach ausführlichen Tests auf die 6K Kamera Red Epic Dragon, kombiniert mit Leica Prime Objektiven. Diese waren bewusst etwas weicher und weniger kontrastreich als viele moderne Linsen. Um näher an diesen leicht analogen, fast greifbaren 80er-Look heranzukommen, der die Serie bis heute prägt. Beginnen wir mit der ersten Einstellung. Eine sternklare Nacht, der 6. November 1983. Die fiktive Kleinstadt Hawkins, Indiana. Und ja, dieses Datum ist alles andere als zufällig. Denn der 6. November taucht seit der letzten Staffel ziemlich häufig auf. Also stellte sich mir die Frage, was hat es mit diesem Datum auf sich? Und noch wichtiger, was ist in unserer realen Welt eigentlich am 6. November 1983 passiert? Im Stranger Things-Universum ist der 6. November gleich mehrfach aufgeladen. Zum einen ist es natürlich der Tag, an dem das Upside Down eingefroren ist und an dem Will Byers im Upside Down verschwindet. Oho, Spoiler! Aber es ist auch ein entscheidendes Datum im Leben von Henry Creel, aka Vecna. Denn genau an diesem Tag sollte im Jahr 1959 eine Theateraufführung von Oklahoma stattfinden, bei der Henry selbst eine Rolle übernehmen sollte. Ein Detail, das in Staffel 5 bereits angeteasert wird. Dies ist wiederum ein Verweis auf das Theaterstück Stranger Things The First Shadow. In Henrys Erinnerung sehen wir zwar einen Flyer für Oklahoma, doch das Stück wurde kurzfristig in Dark of the Moon umgeändert. Und genau dieser Tag markiert den Wendepunkt in Henry Creels Leben. Es ist der Moment, in dem er sich endgültig dem Einfluss des Mindflayers hingibt. Ein weiteres Detail, das leicht übersehen wird: als Henry in der Höhle in der finalen Staffel den Koffer öffnet, trägt er ein Abzeichen mit der Nummer 1106. Die amerikanische Schreibweise für den 6.11. Der 6. November ist also kein Zufall, sondern bewusst gewählt, tief in Henrys Biografie verankert und wurde folgerichtig weltweit zum offiziellen Stranger Things Day erklärt. Schauen wir kurz in die reale Welt zurück. Der 6. November 1983 war ein Sonntag geprägt von massiven außenpolitischen Spannungen. In Beirut kam es im Zuge des Libanonkriegs zu besonders schweren Gefechten zwischen der libanesischen Armee und Milizen. Die dort stationierten US-Marines verschärften daraufhin ihre Sicherheitsmaßnahmen deutlich. Im Kontext des Kalten Krieges war es außerdem der Vorabend der NATO-Kommandoübung Able Archer 83, die am 7. November begann und später als einer der gefährlichsten Eskalationsmomente zwischen der NATO und der Sowjetunion bewertet wurde. Zusätzlich machte an diesem Tag das neue Space Shuttle Discovery auf seinem Überführungsflug Halt auf der Vandenberg A4 Base. Und dann kam mir die nächste Frage auf. Wenn Hawkins schon fiktiv ist, wo genau würde diese Stadt eigentlich auf der Karte von Indiana liegen? An dieser Stelle ein großes Dankeschön an Alper vom Kanal Cinema Strikes Back für die ausführliche Recherche. Das hat mir eine Menge Arbeit abgenommen. Schaut dort gern im Video vorbei. Der Link ist natürlich in der Videobeschreibung.
Hawkins ist ein kleines Städtchen im ebenfalls fiktiven Landkreis Roanoke County im Bundesstaat Indiana. Indiana liegt im mittleren Westen der USA und grenzt unter anderem an Michigan, Ohio, Kentucky und Illinois. Die Hauptstadt ist Indianapolis und Hawkins liegt etwa 130 Kilometer nordwestlich davon, angrenzend an die Kleinstadt Gas City. Vom Grundriss her orientiert sich Hawkins stark an der realen Stadt Marion, die geografisch sogar fast eins zu eins an der gleichen Stelle liegt. Allerdings, und das ist wichtig, sehen wir im Laufe der 5 Staffeln unzählige verschiedene Karten von Hawkins. Und keine davon ist zu 100%ig akkurat. Die Karten widersprechen sich teilweise, passen geografisch nicht sauber zusammen und sind kanonisch nicht vollständig konsistent mit der Handlung. Aber genau darauf gehen wir explizit ein, wenn die Karten in der Serie selbst eine Rolle spielen. Versprochen. Doch bleiben wir noch kurz beim Namen. Was hat es eigentlich mit Indiana auf sich? Der Bundesstaat verdankt seinen Namen dem Begriff, und jetzt bitte aufpassen, Land der Indianer. Es geht auf das Wort Indien zurück, mit dem europäische Siedler die amerikanischen Ureinwohner bezeichneten. Zur Zeit der Staatsgründung im 19. Jahrhundert lebten in diesem Gebiet zahlreiche indigene Völker, darunter Delaware, Miami, Potawatomi, Chavne und We. Der Name sollte ausdrücken, dass dieses Gebiet historisch von indigenen Gemeinschaften bewohnt wurde, spiegelte aber gleichzeitig auch die koloniale Perspektive wider, da diese Völker später größtenteils verdrängt wurden. Ein trauriges Land. Aber kommen wir zurück zur Handlung. Vom sternklaren Himmel gibt es einen sauberen Kameraschwenk auf ein Gebäude, das für die Serie zentraler kaum sein könnte. Das Hawkins National Laboratory. Dieses Gebäude ist einer der wichtigsten Schauplätze der gesamten Serie. Hier finden nicht nur geheime Experimente statt, hier wird auch das erste Tor ins Upside Down geöffnet. Dieses Labor ist übrigens so präsent geworden, dass sogar das United States Department of Energy offiziell auf die Serie reagieren musste. Sie veröffentlichten einen augenzwinkernden Blogpost, in dem sie klarstellten, sie hätten nichts mit Monstern zu tun und ihre Wissenschaftlerinnen und Wissenschaftler seien eigentlich ganz nett. Zugleich bekannte man sich offen als Fan der Serie, denn 2016 feierte das Ministerium Halloween sogar in Stranger Things Kostüm. Das sind wirklich sehr nette Wissenschaftlerinnen. In Wirklichkeit handelt es sich bei dem Gebäude um das Georgia Mental Health Institute auf dem Emory University Bear Cliff Campus in Atlanta. Das Institut war von 1965 bis 1997 ein Versorgungs-, Ausbildungs- und Forschungsstandort für Psychiatrie. 10 Fakultätswissenschaftler führten dort 18 Forschungsstudien durch mit Fokus auf psychische Gesundheit, Erkrankungen des Gehirns und des zentralen Nervensystems. Naja, klingt ja jetzt nicht so fernab von Dr. Martin Brenners Experimenten. Das Gebäude verfügte über 141 Betten und wurde schließlich aus Kosten- und Strukturgründen geschlossen. In den letzten Jahren war das Gebäude nicht nur für Stranger Things eine extrem gefragte Kulisse, es diente sowohl für Außen- als auch Innenaufnahmen, unter anderem für die Filme Rings, Civil War, Hidden Figures und sogar als Innenhof-Location für die Serie Wonder Vision. Gleichzeitig wurde das Gelände aber auch zu einem Magneten für unerlaubte Besucher, Obdachlose, Urban Explorer und Randalierer. Und da das Gebäude stark verfallen war, voller Asbest, Schimmel, Ratten und verwüsteten Räumen, wurde es mit der Zeit immer gefährlicher, es zu betreten. Das endete leider auch tragisch. Am 19. Dezember 2025 stürzte ein 19-jähriger Fan der Serie beim Erkunden des Gebäudes vom Dach und kam ums Leben. Nachdem die 5. Staffel abgedreht wurde und das Gelände nicht mehr für Dreharbeiten benötigt wird, ist nun der Abriss geplant. Auf dem 42 Hektar großen Grundstück soll stattdessen eine moderne Wohnanlage entstehen, speziell ausgelegt für ältere Menschen. Schauen wir ins Innere des Gebäudes und direkt zum Cold Opener. Die erste Szene wirft uns ohne Vorwarnung mitten in eine actiongeladene Verfolgungsjagd. Das Licht flackert, die Alarmsirenen ertönen, eine verschlossene Sicherheitstür öffnet sich abrupt und ein Wissenschaftler rennt um sein Leben, direkt auf den Aufzug zu. Kein Warmwerden, purer Stress und das Gefühl, als würde man gerade den ersten Alien-Film schauen. Ein perfekter Einstieg.
Für genau diese Szene existiert übrigens auch ein kleines Storyboard des Illustrators Craig Gilmore, der schon mit dem Produktionsdesigner an anderen Film- und Serienproduktionen wie One Tree Hill, Swamp Thing und dem Kinofilm The Strangers gearbeitet hat, welches zeigt, wie präzise dieser Einstieg geplant war, auch wenn einige Einstellungen sich zum finalen Ergebnis minimal verändert haben. Er verfügte nämlich lediglich über die grundlegende Information zur Szene sowie einige Referenzfotos des Drehortes und Requisiten und musste alles weitere eigenständig und nach bestem Ermessen interpretieren. Was ich mich dabei jedoch gefragt habe: Wurde diese Sequenz wirklich komplett im Georgia Mental Health Institute gedreht oder sehen wir hier eine Montage aus realer Location, digitaler Erweiterung oder eventuell nachgebauten Sets im Studio? Und nachdem ich dachte, dass ich mein Skript für diese Analyse fertig habe und keine eindeutige Antwort liefern kann, habe ich ganz zufällig ein Video vom YouTuber und Filmemacher Raised gefunden, der die Möglichkeit hatte, während der Produktion der ersten Staffel am Set zu sein. Und siehe da, es gibt eine kurze Einstellung der Setkulisse vom nachgebauten Flur. Warum nachgebaut? Denn die Gänge im Kellergeschoss des GMHI sehen zum Teil extrem ähnlich aus. Gleiche Wandverkleidung, zumindest auf einer Seite, gleiche Lampen, doch exakt diesen Gang mit dem Fahrstuhl konnte ich in keinen der veröffentlichten Urban Exploring Videos ausmachen. Es spricht also dafür, dass man sich zumindest an den Originalschauplätzen orientiert und nachgebaut hat. Ich kann euch aber schon mal versichern, dass tatsächlich einige Szenen im Inneren gedreht wurden, auch wenn das starke gesundheitliche Bedenken hervorruft. Aber sprechen wir mal über den Mann, der hier um sein Leben sprintet. Habt ihr euch jemals gefragt, wer dieser Wissenschaftler eigentlich ist? Und ob er wirklich nur in diesem einminütigen Kult-Opener existiert? Die Figur heißt Eugene und wird gespielt von Andrew Benator. Benator hatte bisher vor allem kleinere Nebenrollen in Filmen und Serien, unter anderem in The Founder als Leonard Rosenblatt, in Game Night als Clown und insgesamt in rund 30 weiteren Film- und Serienproduktionen. Auf der Theaterbühne ist er allerdings deutlich präsenter. Seine bekannteste Rolle ist die des Ebenezer Scrooge in der jährlichen Aufführung von A Christmas Carol im Alliance Theater in Atlanta, Georgia. Seit 2017 ist er dort ein festes Mitglied des Ensembles. Jetzt die spannende Frage: Woher wissen wir eigentlich, dass diese Figur wirklich Eugene heißt? Denn im Abspann wird er lediglich als Elevator Scientist geführt. Der Name stammt aus dem Stranger Things Comic Tales from Hawkins 2. Darin taucht die Figur erneut auf und wir erfahren sogar, dass Eugene im Hawkins National Laboratory an einem Wildtierprogramm namens Wild Territory gearbeitet hat. Zusätzlich gibt es noch kurze Flashback-Auftritte in Folge 5 und Folge 6 der ersten Staffel. Heißt also, ich werde definitiv noch einmal über ihn sprechen können. Als Eugene schließlich den Fahrstuhl betritt, hören wir dieses Geräusch, ein Knurren, und wir wissen alle ganz genau, was das ist. Der Demogorgon. Aber woraus besteht eigentlich der Sound eines Demogorgons? Sounddesigner Greg Henningham ließ sich dabei stark von Filmen wie Alien und The Thing inspirieren. Sein Ziel war ein Sound, der gleichzeitig übernatürlich, animalisch und auf eine unangenehme Weise menschlich klingt. Er durchforstete dafür Dutzende Tieraufnahmen und stieß schließlich auf etwas Unerwartetes. Und jetzt haltet euch fest: süße, kleine Babyrobben. Ihr hört richtig. Babyrobben. Diese Laute hat er gnadenlos verfremdet, mit manipulierten Aufnahmen seines eigenen Atems vermischt und das Ganze noch mit Kreich- und Brüllgeräuschen angereichert. Die entstanden, indem er Trockeneis über Metall schabte. Mit anderen Worten, der Sound des Demogorgons ist also eine Mischung aus Robbenbaby, Panikattacken, einem sehr wütenden Physikexperiment und irgendwie macht sie den Demogorgon im Nachhinein ein kleines bisschen niedlicher, als einem lieb ist. Die Szene endet damit, dass eine unsichtbare, übernatürliche Robbe Eugene nach oben zieht. Kein Blut, keine Leiche, nur ein Schrei.
Bis heute weiß also niemand so genau, was wirklich mit ihm passiert ist. Vielleicht wurde er verspeist, vielleicht ist er im Upside Down gelandet, vielleicht hat er sich mit den Demogorgons angefreundet und sitzt dort jetzt in irgendeiner schleimigen Höhle, spielt Poker und wundert sich, warum alle so viel Angst haben. Und damit geht es weiter mit einer der ikonischsten Eröffnungssequenzen der Seriengeschichte. Ein Rasensprenger, ein Haus und die Geräusche spielender Kinder. Willkommen am Haus der Familie Wheeler. Gedreht wurde, wie ein Großteil von Hawkins, nicht in Indiana, sondern in Atlanta, Georgia. Und das hat sehr handfeste Gründe. Georgia bietet auf engstem Raum unzählige Filmkulissen, die aussehen, als wäre dort irgendwann in den frühen 80ern einfach die Zeit stehen geblieben. Perfekt also für einen Kleinstadt-Charme, den Stranger Things braucht. Dazu kommt eigene Studios wie die EUE Screen Gem Studios und eines der lukrativsten Steuermodelle für Film- und Serienproduktionen in den gesamten USA. Kurz gesagt, nostalgisch, praktisch, gut und günstig. Das Haus der Wheelers selbst spiegelt den finanziellen Status der Familie ziemlich perfekt wider. Es sieht aus wie das offizielle Hauptquartier von Alles ist völlig normal. Symmetrische Fenster, gepflegter Vorgarten, diese ganz spezielle Wir grillen am Wochenende Energie. Die Immobilie ist real, dokumentiert im Baujahr 1963 und steht im East Point, Atlanta. Ein echtes Familienhaus, kein reines Set. Dann hören wir Mikes Stimme und betreten damit die allererste Szene, die jemals für Stranger Things gedreht wurde. 4 Jungs, ein Tisch und Dungeon and Dragons. Wir befinden uns im Studio nachgebauten Keller der Wheelers und mittendrin unsere 4 Hauptcharaktere, die sich aus 906 Bewerbern durchgesetzt haben. Beginnen wir mit dem Anführer der Gruppe, Mike Wheeler. Mike ist 12 Jahre alt und der emotionale Kompass der Clique. Gespielt wird er vom kanadischen Schauspieler Finn Wolfhard. Finn war ein absoluter Filmnerd und kannte gefühlt jeden 80er-Jahre-Film auswendig. Also perfekte Voraussetzung für diese Rolle. Allerdings hätte er nie damit gerechnet, sie wirklich zu bekommen, denn sein Audition-Tape nahm er krank im Bett auf. Die Duffer Brothers waren allerdings von seiner Authentizität, seiner Natürlichkeit und dieser Mischung aus Unsicherheit und Entschlossenheit begeistert. Ursprünglich sollte Mike Wheeler übrigens ein großes Muttermal im Gesicht haben. Davon verabschiedete man sich später, weil man Finn Wolfhards eigenen Optimismus und seine unermüdliche Energie stärker in den Vordergrund stellen wollte. Finns erste Rolle hatte er im Musikvideo Retro Oceans der Band Facts. Danach folgte der Kurzfilm Aftermath, kleinere Serienauftritte in The 100 und Supernatural sowie die zweiteiligen Musikvideos Guilt Trip und Sleep in the Head der Band Pub, bevor es schließlich ans Set von Stranger Things ging. Interessant ist dabei übrigens, Finn war nicht der Einzige, der sich ursprünglich auf die Rolle von Mike Wheeler beworben hatte. Auch Noah Schnapp und Gaten Matarazzo hatten beide für Mike vorgesprochen. Noah Schnapp, der am Ende Will Byers spielt, hatte nach dem Casting innerlich eigentlich schon abgeschlossen. Wochenlang kein Anruf, kein Feedback, gar nichts. Also Haken dran, Leben geht weiter, Sommercamp. Wahrscheinlich Stockbetten, Mücken und emotionale Gruppenspiele. Und dann klingelt plötzlich das Telefon. Du hast die Rolle des Will. Noah wusste in diesem Moment nicht mal, wer da eigentlich mit ihm spricht. Und war zusätzlich verwirrt, weil er sich ja eigentlich für die Rolle des Mikes beworben hatte. Stellt euch also kurz vor, wie irgendwo in einem Sommercamp ein 12-jähriger Junge sitzt und denkt, cool, aber warte, wer seid ihr? Welche Serie? Und wer ist Will? Doch bevor Noah in die Rolle von Will dem Weisen geschlüpft ist, stand er bereits mit 9 Jahren für Steven Spielbergs Film Bridge of Spies, der Unterhändler, vor der Kamera, welcher übrigens auch teilweise in Deutschland gedreht wurde. Und lieh Charlie Brown im Animationsfilm Die Peanuts seine Stimme. Die Duffers waren vor allem von seiner Fähigkeit beeindruckt, extreme emotionale Intensität zu zeigen und im nächsten Moment wieder völlig bei sich zu sein, sobald die Kamera aus ist.
Kommen wir zu Dustin Henderson. Herz, Hirn und Erklärbär der Gruppe. Ein genialer Tüftler mit lockerem Verhältnis zu Regeln, perfekt erklärten Zusammenhängen und der einzigartigen Gabe, selbst in Lebensgefahr noch einen perfekten Spruch zu liefern. Und mein absoluter Lieblingscharakter. Gespielt wird Dustin von Gaten Matarazzo, aufgewachsen in New Jersey und zu diesem Zeitpunkt bereits ein erfahrener Broadway-Darsteller. Unter anderem stand er als Gavroche in Les Miserables auf der Bühne. Schauspiel war für ihn also absolut kein Neuland, Kameraarbeit hingegen schon eher. Und obwohl er diese Rolle des Mikes nicht bekam, war für das Casting-Team sehr schnell klar, dieses Kind darf man nicht verlieren. Denn Gaten brachte etwas mit, das man nicht planen, nicht schreiben und schon gar nicht gezielt casten kann. Eine völlig eigene Energie. Sein Humor wirkt nie einstudiert, sondern wie ein Nebenprodukt seiner Persönlichkeit. Genau deshalb wurde die Figur während der Entwicklung der Serie immer stärker an ihn angepasst. Ein weiteres Detail, das man bewusst nicht versteckte, sondern integrierte, ist Gatens genetische Erkrankung. Doch darauf kommen wir später in einer anderen Folge noch einmal ausführlicher zu sprechen. Und dann wäre da noch Lucas Sinclair, der Realist, der Skeptiker, derjenige, der als erstes ausspricht, was alle denken, sich aber nicht trauen auszusprechen. Lucas wird gespielt von Caleb McLaughlin, der ähnlich wie Gaten ebenfalls eine Theatervergangenheit hatte und unter anderem als Simba in The Lion King am Broadway auftrat. Dadurch kannten sich Gaten und Caleb bereits vor Stranger Things. Zum Schauspiel kam Caleb übrigens eher indirekt. Eigentlich war er selbst eher der Sportler der Familie und begann nur auf Drängen seiner Schwester im Gemeindetheater zu spielen, entwickelte dort aber schnell eine echte Leidenschaft. Innerhalb der Gruppe ist Lucas nicht der lauteste, aber oft der wachsamste. Er ist der klare Gegenpol zu Mikes Optimismus und Dustins Humor. Denn genau diese Reibung war von Anfang an gewollt. Das Casting suchte für Lucas keinen klassischen Sidekick, sondern jemand, der glaubhaft widerspricht. Jemand, der Zweifel äußert, ohne unsympathisch zu wirken. Und da diese 4 Jungs das Herz der Serie sind, war es enorm wichtig, dass sie miteinander funktionieren. Nicht nur auf dem Papier, sondern im Raum. Genau aus diesem Grund wurde diese Szene bewusst als allererstes der gesamten Serie gedreht. Denn wenn das hier nicht funktioniert hätte, hätte gar nichts funktioniert. Kein Hawkins, kein Upside Down, kein Stranger Things. Das Spiel, das die Kids spielen, kennen wir inzwischen alle. Dungeons and Dragons. Aber ich wollte ein bisschen tiefer graben. Denn Dungeons and Dragons entstand Anfang der 1970er Jahre in den USA und wurde von Gary Gygax und Dave Arneson entwickelt. 1974 brachten sie ihr erstes Boxset auf den Markt. 3 Kampagnen für 10 US-Dollar. Inflationsbereinigt entspräche das im Januar 2026 etwa 65 US-Dollar. Zusätzlich war dieses Boxset auf 1000 Exemplare limitiert und richtete sich zunächst fast ausschließlich an Menschen aus der Wargame-Community, die man über Fanmagazine und Conventions erreichte. Ursprünglich war Dungeons and Dragons nämlich kein klassisches Spiel, wie man es bis dahin kannte. Es war vielmehr eine Weiterentwicklung von strategischen Tabletop-Kriegsspielen. Der entscheidende Unterschied: Man spielt nicht eine ganze Armee, man spielt eine einzelne Figur. Die Idee war revolutionär. Zum ersten Mal ging es nicht primär um Gewinnen oder Verlieren, sondern um Entscheidungen, Konsequenzen und Fantasie. Der Spieler erschuf damit eine Rolle. Der Dungeon Master erschuf eine Welt und alles dazwischen entstand im Kopf. Dungeons and Dragons war damit weniger ein Brettspiel als ein gemeinsames Erzählen, ein Baukasten für Abenteuer, der Regeln vorgab, aber Raum ließ für Improvisation. Und genau das machte das Spiel in den 70ern und frühen 80ern besonders attraktiv für Kinder und Jugendliche, die sich außerhalb gesellschaftlicher Normen bewegten. Nerds, Außenseiter und Fantasy-Fans. Gleichzeitig war Dungeons and Dragons auch hochgradig umstritten, aber darauf kommen wir in einer zukünftigen Episode noch ausführlicher zu sprechen. Denn jetzt wird es wirklich spannend. Diese ganzen Dungeons and Dragons Begriffe wie Troglodyten oder Demogorgon sind nämlich nicht einfach nur Nerd-Deko. Es ist das Wörterbuch, mit dem die Jungs später das Unbegreifliche benennen. Also, was sind eigentlich diese Viecher?
Fangen wir mit den Troglodyten an. Der Begriff Troglodyt bedeutet umgangssprachlich schlicht Höhlenbewohner und leitet sich aus dem Griechischen ab. In Dungeons and Dragons ist daraus allerdings eine konkrete Kreatur geworden. Ein reptilienartiger, humanoider Höhlenbewohner, der im Untergrund lebt, raidet und eher nach Instinkt als nach Verstand funktioniert. Das ikonische Merkmal der D&D-Troglodyten ist dabei allerdings nicht ihr Aussehen, sondern ihr, sagen wir mal, biologisches Branding. Denn wenn Troglodyten wütend oder verängstigt sind, sondern sie ein öliges, moschusartiges Sekret ab, das für fast alle anderen Lebenswesen so widerlich ist, dass es sie regelrecht krank macht. Und das ist eine dieser klassischen Dungeons and Dragons Ideen, die gleichzeitig völlig absurd und unfassbar genial sind. Denn sofort ist klar, dieses Monster ist nicht nur gefährlich, es ist auch unangenehm. Und dann wäre da noch der Demogorgon. Im Dungeons Dragons Kanon handelt es sich dabei um einen Dämonenfürsten, bekannt als der Prince of Demons. Klassisch wird er beschrieben als riesig, etwa 18 Fuß, also rund 5,5 Meter groß, mit zwei Pavian- oder Mandrilartigen Köpfen, Tentakeln als Arm und einem reptilienartigen Unterkörper. Fun Fact: Der D&D-Demogorgon tauchte erstmals 1976 im Supplement Eldritch Wizard auf und ist seitdem quer durch sämtliche Editionen immer wieder zurückgekehrt. Und dramaturgisch ist das für Stranger Things absolut perfekt. Die Kids nennen das Monster nicht Goblin, nicht Wolf, nicht irgendwas Kleines. Sie greifen direkt zum Namen eines Mythos-Endgegners. Und dadurch wirkt die Bedrohung in ihrer Sprache sofort maximal. Während Mike also noch über Troglodyten und den Demogorgon spricht, beginnt die Serie, den Raum um sie herum zu erzählen. Wir sehen diesen ikonischen Wheeler-Keller. Eine Mischung aus Kinderzimmer, Nerdmuseum, Werkzeugbank und einem Raum, bei dem man weiß, bitte nicht aufräumen, das ist ein funktionierendes Ökosystem. Der Illustrator Greg Gilmore, der auch das Storyboard für die Eröffnungsszene erstellte, hat für diesen Keller auch ein kleines Concept-Artwork erstellt, woran sich die Set-Designer inspirieren lassen konnten. Ich gehe jetzt bewusst nicht auf jedes Detail ein, sonst endet diese Folge erst im Jahr 2050. Deshalb nur die relevantesten Gimmicks. Im Hintergrund hängt ein Poster des Films The Thing, auf Deutsch das Ding aus einer anderen Zeit. Erschien 1982 und inszeniert von John Carpenter. Der Film galt als einer der einflussreichsten Body-Horror-Filme der 80er Jahre. Im Zentrum steht eine außerirdische Kreatur, die andere Lebewesen perfekt imitieren kann und dadurch Misstrauen und Paranoia innerhalb einer Gruppe erzeugt. Dass dieses Poster hier auftaucht, ist kein Zufall. Das Thema des Unbekannten, das sich tarnt, Identitäten unterwandert und eine Gemeinschaft von innen heraus zerstört, entwickelt sich später zu einem der zentralen erzählerischen Motive von Stranger Things. Neben den tatsächlichen Dungeons and Dragons Ausgaben Basic Rules Set 1 und Expert Rules Set 2, die wir auf dem Plattenspieler erkennen können, steht auf dem kleinen Nebentisch außerdem ein Brettspiel mit einem sehr simplen Namen: Dungeon. Und allein dieses Ausrufezeichen sagt eigentlich schon alles. Zunächst könnte man denken, es handle sich dabei einfach um ein weiteres Dungeons and Dragons Boxset. Tatsächlich sehen wir hier aber eines der frühesten D&D-Spin-Offs. Und zwar in deutlich vereinfachter Form. Das Brettspiel Dungeon erschien bereits 1975 beim Verlag TSR, also beim selben Verlag wie Dungeons and Dragons, und wurde von David R. McGarry entworfen. Im Gegensatz zu D&D handelt es sich hier um ein klassisches Brettspiel. Fester Spielplan, klare Regeln, eindeutige Siegbedingungen, kein Dungeon Master, kein Rollenspiel, keine Improvisation. Gerade deshalb war dieses Spiel der perfekte Einstieg in die Welt der Dungeons, bevor man sich an das deutlich komplexere Dungeons and Dragons heranwagte. Daneben steht eine Tab-Dose, die wir im Laufe der Serie noch häufiger als Requisite sehen werden. Tab war eines der ersten zuckerfreien Cola-Getränke von der Coca-Cola Company und besonders in den 70er und frühen 80er Jahren extrem weit verbreitet. Zusätzlich liegen im Keller auch echte Coca-Cola- und Fanta-Dosen. Schaut man sich die Position der Dosen genauer an, kann man
sogar erahnen, welchem Getränk wem gehört. Die Tab-Dose steht deutlich näher bei Lucas. Die Fanta-Dose befindet sich hinter Will und die Cola-Dosen stehen auf einem kleinen Beistelltisch in Reichweite von Dustin und Mike. Ein winziges Detail, aber eines, das die Szene ganz unauffällig weiter personalisiert. Während die Kids den Würfel von Will suchen, entdeckte ich am Holzpfeiler des Kellers dann noch ein weiteres Detail. Ein Makramee. Dabei handelt es sich um eine alte Knüpftechnik, bei der aus Kordeln, meist aus Baumwolle, mit verschiedenen Knoten dekorative Objekte entstehen. Wandbehänge, Blumenampeln, Taschen, Schmuck oder klassische Wohndeko, die vor allem durch ihre Struktur und Muster wirkt. Der Begriff selbst hat eine spannende Reise hinter sich. Sein Ursprung wird im Arabischen vermutet, von dort aus verbreitete er sich über das Türkische und Italienische bis ins Deutsche und Englische. Das Requisitendepartment wollte Karen Wheeler eine Vorliebe für Kunstwerke geben und platzierten dieses Makramee ganz bewusst an den Pfeiler. Und wo wir gerade bei Karen sind, wird sie ihrem Namen sehr gerecht, als sie ganz beiläufig das Ende einer 10-stündigen Dungeons and Dragons Kampagne beschließt, ohne es überhaupt zu merken. Ihr Geburtsname lautet im Übrigen Childress. Das erfährt man im Theaterstück Stranger Things: The First Shadow. Und sie wird gespielt von Cara Bono. Vor Stranger Things war sie vor allem bekannt als Dr. Faye Miller in Mad Men, eine Rolle, für die sie sogar eine Emmy-Nominierung erhielt, sowie als Kelly Moltisanti in The Sopranos. Als Mike nach oben in die Küche geht, offenbart sich noch eine weitere Leidenschaft von Karen: Tupperdosen. Die berühmten Behälter wurden von Earl Silas Tupper erfunden und erstmals 1946 vorgestellt. Und ja, das waren noch Zeiten, als man sich zu Hause zu Tupper-Partys traf, um Plastikbehälter an den Mann oder eher an die Frau zu bringen. Kleine Recherche-Funfact am Rande: Tupper-Partys feiern aktuell tatsächlich ein Comeback. Ob das wirklich funktioniert oder ob sich nicht doch eher die nicht jugendfreie Variante solcher Heimveranstaltungen durchsetzen, lassen wir mal offen. Und auch eine Namensvetterin versteckt sich hier theoretisch in der Küche. Zumindest dachte ich das. Denn rechts im Hintergrund erkennt man kleine gerahmte Kunstwerke. Zumindest liest man sich laut dem Behind-the-Scenes-Buch Stranger Things das offizielle Begleitbuch von der Kunst der Künstlerin Wendy Wheeler inspirieren, welche sich in der Wohnung befinden soll. Bei diesen Kunstdrucken hier sind die Künstler für mich jedoch aktuell noch unbekannt. Auch wenn man in der zweiten Staffel Folge 5 eine Unterschrift erkennt, sind diese auf eBay-Auktionen leider nicht mehr vorhanden gewesen. Und auch sonst konnte ich den Urheber noch nicht herausfinden. Vielleicht ist ja unter euch ein Profi-Detektiv und findet heraus, wer die Künstler dieser Stillleben sind. Während Karen nun die Reste des Abendessen, wahrscheinlich Chicken Wings, einpackt, werkelt der bekennende Bacon-Liebhaber Ted Wheeler an der Antenne des Fernsehers herum. Denn Ted möchte nichts weiter als gemütlich auf der Couch die zweiteilige Folge Goliath aus Staffel 2 von Knight Rider zu schauen. Natürlich mit David Hasselhoff. I've been looking for freedom. In dieser Episode müssen Michael Knight und Kit sich einer neuen Bedrohung stellen. Einem ebenso fortschrittlichen Fahrzeug, gesteuert von Guard Knight, Michael Knights genetischem Doppelgänger. Doch, wer ist der eher legitarische Familienvater der Wheelers? Ted, der den größten Teil der Serie irgendwo zwischen Zeitungssessel und Abendessen verbringt und Konflikte bevorzugt mit Desinteresse begegnet, wird gespielt von Joe Crest, einem US-amerikanischen Charakterdarsteller, der vor Stranger Things vor allem in Nebenrollen in Serien wie True Detective, 21 und 22 Jump Street und in über 120 weiteren Produktionen zu sehen war. Gerade diese unaufgeregte, fast schläfrige Präsenz macht Ted zu einer sehr bewusst gezeichneten Figur. Er verkörpert den typischen 80er-Jahre-Vorstadtvater, der Gefahren nicht ignoriert, weil er mutig ist, sondern weil er es sich schlicht nicht vorstellen kann. Damit steht Ted sinnbildlich für die erwachsene Welt von Hawkins. Nah am Geschehen, aber emotional und gedanklich meilenweit davon entfernt.
Zurück im Keller findet Will Byers schließlich seinen Würfel und teilt Lucas mit, dass er eine 7 gewürfelt hat. Ein scheinbar harmloser Moment, aber ein ziemlich starkes Foreshadowing für das, was Will kurz darauf tatsächlich widerfahren wird. Währenddessen schnappt sich Dustin den Pizza One Karton. Dabei handelt es sich leider nicht um eine echte Marke oder Kette, aber genau dieser Karton ist trotzdem interessant. Denn das darauf abgebildete Motiv, der zwinkernde Pizzakoch mit der Okay-Handgeste, ist eines der bekanntesten generischen Pizzadesigns überhaupt. Man findet es nicht nur hier, sondern auch in Filmen wie Coraline und auf unzähligen echten Pizzakartons. Dieses sogenannte Winking Chef Motiv wird häufig dem US-Illustrator Gil Fox zugeschrieben, kurz für Gilbert Theodore Fox. Laut späteren Einordnungen entstand die Zeichnung ursprünglich für einen Clip-Art-Service, also frühe Stockgrafiken für Druckereien. Genau deshalb konnte sich dieses Motiv so problemlos auf Kartons, Menüs und Takeout-Material verbreiten. Neben dieser allgegenwärtigen Werbegrafik war Gil Fox auch Comiczeichner im Golden Age-Zeitraum von Comics und arbeitete unter anderem für Quality Comics an Serien wie Plastic Man, Dollman und Uncle Sam. Später widmete er sich verstärkt der Werbeillustration und politischen Karikaturen für US-Zeitschriften und wurde dafür sogar zweimal für den Pulitzer-Preis nominiert. In diesem Moment können wir einmal einen Blick auf Dustins Shirt werfen. Der geschwungene Karate-Schriftzug im typischen Retro-Stil und das rote Dreieck mit Anlehnung an die japanische Flagge greifen die damalige westliche Faszination für asiatische Kampfkünste auf. Ein Motiv, das in Popkultur und Merchandise allgegenwärtig war. Die dargestellte Kampfpose, einbeiniger Stand, erhobene Arme, maximale Dynamik erinnern stark an die ikonische Kranichpose von Daniel LaRusso aus The Karate Kid. Auch wenn der Film erst 1984 erschien und damit ein Jahr nach dem Handlungszeitraum von Stranger Things liegt, wirkt das Shirt wie eine visuelle Vorzeichnung für den bevorstehenden Karate-Boom und passt perfekt zu Dustins kindlicher Begeisterung für alles, was nach Stärke und Heldentum aussieht. Mit der Pizza macht Dustin sich schließlich hoch in die zweite Etage des Wheeler-Hauses. Die Wände sind mit floralen Tapeten und Tier- und Landschaftsmalereien bestückt. Direkt zu Beginn sehen wir einen Kunstdruck eines amerikanischen Reihers. Dieses wurde 1971 vom Wildtierkünstler Guy Coelich gezeichnet. Doch viel spannender wird es allerdings beim Blick in Nancys Jugendzimmer. Nancy wird gespielt von Natalia Danielle Dyer, die vor Stranger Things bereits in Independent-Produktionen wie Hannah Montana, The Movie und I Believe in Unicorns zu sehen war, ihren Durchbruch aber allerdings hier hatte. In ihrer Hand und auf ihrem Nachttisch steht ein aquablaues Western Electronic 2702 Touchtone Princess Phone. Dieses kompakte Princess-Design war genau dafür gedacht, im Teenagerzimmer zu stehen und nächtliche Telefonate im hellblauen Pyjama zu ermöglichen. An der Wand hängt außerdem kein beliebiges Poster, sondern ein Kalender aus dem Jahre 1980 mit Debbie Harry aus der Band Blondie im Zusammenhang mit dem Album Auto American. Es wirkt fast so, als wäre in Nancys Zimmer dekorativ ein paar Jahre früher die Zeit stehen geblieben. Das Bett selbst ist ein weißes Metallbettgestell mit verschnörkeltem Kopfteil. Ein klassisches Wrought Iron Bedframe, das sehr häufig in Jugendzimmern zu finden war. Im Bilderrahmen daneben sehen wir Nancy mit einer unbekannten Freundin. Die Frisur erinnert zwar an Carol, die wir erst in Folge 2 kennenlernen, aber sicher ist das nicht. Und Barb wäre, falls sie es sein sollte, zumindest ist sie am Hörer, optisch auffällig verändert. Der Raum erzählt ihr ganz leise, wer Nancy zu diesem Zeitpunkt noch ist. Keine radikale Trendsetterin, sondern jemand, der sich an Vertrautes klammert. Ihre Coolness entsteht nicht aus aktuellem Zeitgeist, sondern aus Popkulturrelikten, die sie ein paar Jahre zu lange behalten hat. Mit einem gekonnten Türzuschlagen schneidet die Szene nach draußen. Und wir sehen die Jungs vor der Garage, bereit mit ihren Fahrrädern. Die Bikes sind Nachbildung bekannter BMX-Fahrräder der 80er Jahre. Da man für verschiedene Szenen und Stunts mehrere identische Modelle benötigte
und es für das Prop Department nahezu unmöglich war, passende Originale in ausreichender Stückzahl zu finden, wurden die Räder individuell nachgebaut, angepasst an die jeweiligen Lebensumstände der Figuren. In der Garage steht außerdem das Familienauto der Wheelers. Ein Mercury Grand Marquis Connolly Park Kombi. Kleiner Funfact am Rande dazu: Dieses Auto werden wir in den späteren Staffeln noch häufiger sehen. Und obwohl die Serie im Jahr 1983 spielt, ist in mehreren Szenen ein Modelljahr von 1987 oder später zu erkennen. Fällt allerdings kaum auf, weil sich das Design dieses Modells über Jahre hinweg nur minimal verändert hat. Beim Verabschieden wirft Dustin dann noch einen scheinbar beiläufigen Satz ein. Nancy habe sich vor 4 Jahren als Elf verkleidet. In der deutschen Übersetzung geht dabei aber ein entscheidendes Detail verloren. Ich habe mir das Originalskript vorgenommen und in die Originalfassung reingehört, und darin erfahren wir, dass sie sich für eine Elden Tree-Kampagne als Elf zurechtgemacht hat. Das bedeutet, Nancy hat bereits 1979 gemeinsam mit den Jungs einmal Dungeons and Dragons gespielt. Eine Nancy als Elfe bekommen wir in der Realserie zwar leider nie zu Gesicht, aber in der offiziellen Comicreihe Stranger Things Dungeons and Dragons gibt es zumindest eine kleine visuelle Vorstellung davon, wie erstaunlich niedlich das ausgesehen hätte. Dann schwingen sich die Kids auf die Räder und mit ihnen beginnt diese ganz spezielle Ruhe der nächtlichen amerikanischen Vorstadt. Gedreht wurde diese Straßenszene in East Point, Georgia, rund um die Piney Wood Lane Nachbarschaft, also genau dort, wo auch die Familienhäuser der Serie stehen. Und das Lustigste daran ist, dass die Häuser der Wheelers und der Sinclairs theoretisch fast direkt nebeneinander stehen. Also ist Lucas sein Heimweg eigentlich nur ein Katzensprung entfernt. Aber ich glaube, die Kids lieben einfach kleinere Umwege. Dennoch ist das ein Ort, der ruhig wirkt. Und genau deshalb der denkbar schlechteste Platz für das, was jetzt gleich passieren wird. Und während sie da strampeln, legt sich der Score, der bereits in der Kellerszene begonnen hat, jetzt richtig über die Bilder. Kids von Kyle Dixon und Michael Stein ist praktisch die akustische DNA dieser Gruppe. Warm, treibend, nostalgisch. Dixon und Stein, beide Mitglieder der Band Survive, wurden sehr früh von den Duffer Brothers an Bord geholt. Für die beiden war diese Serie ihr erstes Projekt für eine Film- und Serienproduktion. Und statt einfach nur einen 80er-Sound zu imitieren, waren sie begeistert von der Idee, der Serie mit ihren Synthesizern ein eigenes klangliches Leben einzuhauchen. Der Score entstand aus früheren Demos, analogen Synthesizern, einigen wenigen modernen Sounds und einem klaren 80er Suspense-Vokabular, ohne dabei einfach nur John Carpenter zu kopieren. Man hört die Referenz, aber man hört eben auch eine eigene Handschrift. Nachdem sich Lucas bereits verabschiedet hat, machen Dustin und Will direkt daraus eine kleine Tour de France. Sie wetten um einen Comic und Will kündigt an, dass er im Gewinnfall Uncanny X-Men Ausgabe 134 haben will. Eine Ausgabe aus der Dark Phoenix Saga von Chris Claremont und John Byrne, besonders berühmt, weil sie die erste vollständige Dark Phoenix Transformation markiert. Thematisch ist das ein Volltreffer. Unfassbare Kräfte, Kontrollverlust und etwas, das zu groß für ein Kind ist. Im Kontext von Staffel 1 ist das mehr als nur ein Nerd-Detail. Die Serie zeigt hier bereits, dass die Jungs ihre Welt über Popkultur übersetzen und dass Eleven später genau so eine Art Power-Mythos wird, den man kaum bändigen kann. Auch weitere Anspielungen sind hier bereits angelehnt. Zum Beispiel der Name des Hellfire Clubs. Keine D&D-Gruppe, sondern eine Allianz von Schurken, die nach ihrer eigenen Agenda handeln und gezielt versuchen, die Hauptperson Jane Grey zu manipulieren. Auf diese und andere Referenzen kommen wir ganz sicher noch ein anderes Mal zurück. Zwar gewinnt Will das Rennen, nicht ganz fair, dank eines kleinen Frühstarts, doch den Comic selbst bekommen wir in der Serie nie zu Gesicht. Inzwischen ist Will allein. Er fährt am Zaun des Hawkins National Laboratory vorbei. Das Licht seines Fahrrads beginnt zu flackern. Ein inzwischen klassisches Warnsignal der Serie. Und plötzlich steht aus dem Nichts eine dunkle, fremdartige Gestalt auf der Straße.
Und wie wir wissen, es handelt sich eindeutig um den Demogorgon. Nach Staffel 4 spekulierten viele Fans, ob diese frühe Erscheinung nicht vielleicht schon eine Vorform von Vecna sei. Der schlachsige Körperbau, die fast humanoide Silhouette, die langen, clownartigen Hände. Diese Theorie lässt sich allerdings klar entkräften. Zum Zeitpunkt der Produktion von Staffel 1 war Vecna noch nicht konzeptionell ausgearbeitet. Es handelt sich also um kein Foreshadowing. Unter dem Kostüm steckt der Choreograf und Schauspieler Mark Steger, der auch in Filmen wie Priest oder Scary Stories to Tell in the Dark als Creature-Performer arbeitete. Für das Konzeptdesign des Demogorgons existierten Dutzende Varianten. Entworfen wurden sie von Aaron Sims, der unter anderem auch an Ready Player One, der neuen Planet der Affen-Reihe und Wayward Pines beteiligt war. Am Ende entschied man sich ganz bewusst gegen ein klassisches Monster mit Gesicht und für eine Mischung aus botanischem Body-Horror. Die Inspirationsquellen dafür sind erstaunlich organisch. Die Aasblume Stapelia gigantea, die parasitäre Rafflesia, beide bekannt für ihren intensiven, verwesungsähnlichen Geruch, sowie der Fangmechanismus der Venusfliegenfalle, besetzt mit Hunderten von messerscharfen Zähnen. Wenn sich die blütenartigen Blätter des Kopfes schließen, wirkt das Gebilde weniger wie eine Pflanze und mehr wie ein roher Fleischklumpen oder eine geballte Faust. Gefertigt wurde das Kostüm von Spectral Motion unter der Leitung von Mike Elisialde in Glendale, Kalifornien. Es handelt sich um einen vollwertigen Practical Suit aus Latexschaum, inklusive integrierter Stelzen, die Mark Steger auf eine Höhe von rund 2,2 Metern brachte. Im Inneren des Kostüms befanden sich 27 Motoren, untergebracht in einem Rucksack, die die Bewegung der Blütenblätter im Kopf steuerten. Allein der Kopf wog etwa 4 Kilogramm. Trotzdem war das Kostüm überraschend beweglich. Arme und Schuhe des Darstellers blieben weitgehend frei und wurden lediglich mit farblich zur Szene angepassten Ärmeln versehen, die das Visual Effects Team später digital entfernten. Gerade diese Kombination aus praktischem Effekt und gezielter Nachbearbeitung macht den Demogorgon zu einer bewussten Hommage an die klassischen Monsterkostüme der 80er Jahre und verankert den Horror der Serie spürbar in die physische Realität. Vor Schreck verliert Will schließlich die Kontrolle über sein Bike und stürzt in den Wald. Und genau in diesem Moment hören wir ein Geräusch, das vielen Zuschauern beim Rewatchen auffällt. Den dumpfen, hallenden Schlag einer Großvateruhr. Ein Klang, der sich rückblickend wie ein roter Faden durch die Serie zieht. Nach Staffel 4 entstand auch hier schnell das Gerücht, es könne sich ja vielleicht um ein frühes Foreshadowing von Vecna handeln. Oder der Sound sei sogar erst nachträglich, quasi George Lucas ähnlich, in Staffel 1 eingefügt worden. Beides lässt sich jedoch klar widerlegen. Der Klang war bereits bei der ursprünglichen Veröffentlichung von Staffel 1 vorhanden und wurde nicht nachträglich ergänzt. Die Duffer Brothers haben mehrfach betont, dass es sich dabei um einen rein atmosphärischen Sound handelt, gedacht um Unbehagen und Bedrohung zu ergänzen, nicht um Vecna Jahre im Voraus anzuteasern. Aber für uns Zuschauer bleibt es trotzdem ein wundervolles Easter Egg. Die Katz-und-Maus-Jagd nimmt jetzt richtig Fahrt auf. Ohne sein Bike rennt Will ins Haus. Und auch wenn man dieses kleine, eigentlich gemütliche Anwesen hier erstmal nur kurz bei Nacht sieht, lohnt sich ein genauer Blick auf das, was dahinter steckt. Das Byers Haus befindet sich in Wirklichkeit in Fayetteville, Georgia. Heute ist es allerdings kein gewöhnliches Wohnhaus mehr, sondern ein fanbetriebenes Airbnb, das gezielt als Drehorterlebnis vermarktet wird. Besonders spannend, die Immobilie wurde über die Crowdfunding-Investment-Plattform Arrived gemeinschaftlich finanziert. Fans können also tatsächlich Anteile an dem Haus erwerben. Damit ist das Byers-Haus nicht nur ein nostalgischer Erinnerungsort, sondern ist buchstäblich ein kollektives Fanprojekt geworden. Im Haus begrüßt uns ein noch weiteres und das einzige gerade anwesende Mitglied der Familie. Ein Hund.
Ein Mischling aus einem Australian Cattle Dog und einem Labrador. Im ursprünglichen Pilotskript und auch im finalen Drehbuch trägt er den Namen Chester. Genauer gesagt Chester the Mutt, aka der Köter. Der Name des Schauspielhundes lautet übrigens Cruiser. Nach Staffel 1 verschwindet er allerdings kommentarlos aus der Serie. Eine oft zitierte Erklärung kommt direkt von David Harbour, der Chief Jim Hopper spielt. Er sagte offen, dass er den Hund am Set als äußerst störend empfand und sich mehrfach über ihn beschwerte. Das erklärt zumindest pragmatisch, warum Chester nach Staffel 1 nie wieder auftaucht. Später bestätigte Noah Schnapp, dass der Hund offscreen gestorben sei. Es gab sogar Überlegungen, ein kleines Grab zu zeigen. Dieses Detail wurde letztlich aber nie ins Bild aufgenommen. Als Will panisch versucht, die Polizei zu erreichen, fielen mir die Buchstaben auf dem Telefon auf und ich stellte mir wortwörtlich die Frage, wofür benötigte man in den 80er Jahren bitte Buchstaben am Telefon? Dabei handelt es sich nicht um eine frühe Form von Textnachrichten, sondern um die klassische Buchstaben-Ziffernzuordnung von Festnetztelefonen. Diese sogenannten Phone Words dienten als Merkhilfe für Telefonnummern. So konnte man aus Zahlen leichter erinnerbare Wörter bilden. Beispiel: statt 1 800 25863 sagte man einfach 1 800 Blume. Und dann bleibt noch die entscheidende Frage dieser Szene. Wie wird eigentlich wie durch Zauberhand die Türverriegelung überwunden? Die Serie beantwortet das in Staffel 1 ganz bewusst nicht eindeutig. Rückblickend wird häufig vermutet, dass der Demogorgon dabei nicht allein gehandelt hat, sondern möglicherweise aus der Ferne unterstützt wurde. Eine Interpretation, die erst nach Staffel 4 sinnvoll mit dem Einfluss von Vecna verbinden lässt. Zu diesem Zeitpunkt zählt jedoch vor allem eines: Alle Sicherheitsmechanismen versagen und Will ist seinem Schicksal schutzlos ausgeliefert. Will findet keinen anderen Ausweg mehr und flüchtet in den Werkzeugschuppen im Garten, in dem schon seit unbekannter Zeit das Licht brennt. Die Stromkostenabrechnung möchte ich nicht zahlen. Dort greift er nach dem einzig greifbaren Mittel zur Verteidigung, einem alten Remington-Gewehr, wie man es in ländlichen Haushalten durchaus finden konnte. Um die Waffe zu laden, nimmt er eine Munitionsschachtel der fiktiven Marke Bilzen, ein bewusst generisches Requisit, inklusive zeittypischer Typografie und sichtbarer Gebrauchsspuren, damit es glaubhaft wie ein echter Familienbesitz wirkt. Im Schuppen befindet sich allerdings noch ein Objekt, das ich komplett fehlinterpretiert habe. Der runde Metallkäfig, den ich zunächst für eine Tierfalle gehalten habe, ist in Wirklichkeit eine historische Öllampe, wie sie vor allem auf Fischfangschiffen verwendet wurde. Im Inneren sitzt eine vierfache Kardanaufhängung, die den Öltank stabilisiert und dafür sorgt, dass die Flamme, selbst bei starkem Seegang oder Wind, nicht erlischt. Wofür auch immer die Buyers diese Lampe benötigen. Währenddessen verdichtet sich der Musikscore weiter. Er wird drückender, pulsierender, fast schon klaustrophobisch. Und dann, scheinbar aus dem Nichts, taucht der Demogorgon hinter Will auf. Man sieht ihn kaum, man hört ihn eher. Und genau hier stellte sich eine weitere zentrale Frage. Seit wann können Demogorgon scheinbar ohne sichtbaren Riss, ohne Portal, ohne Übergang auftauchen? Das bleibt bis heute ein Mysterium und erfüllt seinen Zweck auf jeden Fall für diese Anfangsszene. Ein letztes Flackern des Lichts, ein kurzer Moment der Hoffnung und dann ist Will verschwunden. Und spätestens jetzt ist klar, das hier ist keine harmlose 80er Jahre Kindergeschichte. Das ist der Auftakt zu etwas, das größer, dunkler und gefährlicher ist, als es sich irgendjemand in diesem Keller je hätte vorstellen können. Mit diesem abrupten Bruch, ohne Erklärung, ohne Auflösung, führt uns die Serie direkt in die legendäre Titelanimation, die sich anfühlt wie eine alte VHS-Kassette und uns jedes Mal aufs Neue in dieses warme, leicht verstaubte Nostalgiegefühl zieht. Schande über alle, die dieses Intro skippen. Nicht wahr, Mom? Kuss geht raus.
Laut einem ausführlichen Interview von Art of the Title entstand diese Titelanimation bei Emergent Forces unter der Leitung von Michel Dougherty. Und das wirklich Bemerkenswerte daran, das Team begann mit der Arbeit noch bevor die Serie überhaupt fertig gedreht war. Ausschließlich auf Basis von Skript, Stimmung, einer Pre-Version des Titelsongs und den Referenzen der Duffer Brothers. Als direkte Vorbilder nannten die Duffers explizit die typografischen Titelklassiker von Richard Greenberg, unter anderem aus Altered States und The Dead Zone, sowie eine ganze Reihe ikonischer 80er-Jahre-Titeldesigns. Zusätzlich schickten sie Buchcover, vor allem Stephen King-Ausgaben, als Ton- und Typoreferenz. Das Herzstück der Gestaltung ist die Schriftart ITC Benguat, benannt nach dem Typographen Edward Ed Benguat. 1977 gestaltete er zunächst Buchstaben für ein Logo, das sein Freund ablehnte, aber die Buchstabenformen gefielen ihm so gut, dass er sie zu einer vollwertigen Schrift ausarbeitete und 1978 von der International Typograph Corporation (ITC) veröffentlicht wurde. Spannend ist auch, dass ein früher Animationsansatz, bei dem die Buchstaben deutlich einrasten und snappen, verworfen wurde, weil er sich zu modern angefühlt hat. Stattdessen entschied man sich für weichere, optischere Bewegungen, die sich eher wie 1983 anfühlen. Um diese analoge Anmutung zu treffen, suchten DeGerty und Lead Animator Eric DeMoisy gezielt nach den sogenannten Happy Mistakes alter optischer Titelprozesse. Kleine Unsauberkeiten in Licht, Fades und Bewegung. Sie erstellten sogar Backlight- und Cola-Lead-Referenztests, um die Lichtwirkung alter Verfahren möglichst authentisch nachzustellen. Musikalisch konnte das Team mit einer Vorversion der Titelmelodie arbeiten. Die Musik wurde also nicht einfach drunter gelegt, sondern half aktiv dabei, Timing, Spannung und Unbehagen der Typografie aufzubauen. Die Sequenz gewann später sogar den Primetime Emmy Awards für Outstanding Main Title Design im Jahr 2017. Das beweist eindrucksvoll, wie stark reines Typografie-Motion-Design sein kann. Wenn ihr da noch tiefer einsteigen wollt, ein großes Shoutout geht an Art of the Title für das ausführliche Interview mit Michel Dougherty sowie an die beiden Breakdown-Videos von Eric DeMoisy auf YouTube. Darin erklärt er sehr konkret, wie die Sequenz in After Effects entstanden ist, vom Logo-Setup über Letter-Close-Ups und Fades bis hin zum Final Grid-Finish aus Filmgrain, Flicker und Gateweave. Und damit endet die Analyse dieses Videos mit einer Titelanimation, die uns klar macht, dass wir gerade erst angefangen haben. Denn wenn wir dieses Tempo wirklich durchziehen, dann würden euch am Ende 12.690 Minuten Analyse erwarten. Das wären 282 Stunden oder anders gesagt 11 Tage und 18 Stunden Stranger Things Nerdtum am Stück. Oder, wenn man es ganz nüchtern betrachtet, eine Woche, 4 Tage und 18 Stunden konzentrierte Hawkins-Nostalgie, Überinterpretation und viel zu viel Hintergrundwissen. Und ganz ehrlich, ich hätte schon Bock drauf, auch wenn ich bezweifle, dass ich wirklich jede einzelne Folge durchanalysieren kann. Also wenn ihr diese Reise ins tiefste Upside Down weiter mit mir gehen wollt, dann lasst es mich gern wissen und dann sehen wir uns auf der anderen Seite. Dö, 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 düm. Ja. Zunächst hagelte, Mann! Im Konto, im Konto, ja, im Konto des Kalten Krieges. In Wirklichkeit handelt es sich bei dem Gebäude um das Georgia Mental Health Institute auf dem Emory Uni. Ah. In Wirklichkeit handelt es sich bei dem Gebäude um das Georgia Mental Health Institute auf dem Emory University. Meine Fresse, warum hat das so viele englische Fachbegriffe? Meine Fresse. Georgia Mental Health Institute auf dem Emory University 10 Fakultätswissenschaftler und es diente sowohl für Außen als auch in Uppala. Und wurde von Gary Gygax
Wurde von Gary Gygax? Boah, wie spricht man denn bitte den Namen aus? Wie Troglo wie Troglodyten? Eine Rolle, für die sich sogar eine Emmy sowie als Kelly Moltisanti in The sowie als Kelly Multisanti ITC Benguiat Kids von Kids von Kyle Dixon und Michael Stein. Die Parasitäre bäh, die, Paras die parasitäre Ruffalesa Arnoldi, die parasitäre sowie der sowie der eine oft zitierte Erklärung kommt direkt von David. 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 Warum sage ich David?